Okay, Freunde, zurück bei Skyrim. Und wir befinden uns in der Bardenakademie. Und ich mag wetten, da gibt's was zum Abräumen. Ja, ein bissel wohlhabender, da schau hi. Okay, Barden, wie schaut denn aus? Ein Zaubertrank, da schau her. Genau vor der Nosen. Eure Uraufführung ist in etwa einer Woche. Ja. Ich erwarte, morgen euren Vortrag zu hören. Ist das klar? Ein Vortrag. Im Moment wüsste ich nicht, wie euer Rat das noch verbessern könnte. Es ist makellos. Pass auf. Dort der Schnaps. Hab ich schon gerochen. Geht wieder üben. Haben sie ein Brot? In einem Krug von Ikea. Und ein paar Ming-Vasen. Brauch ich nicht. Vasensammler bin ich nicht. Ein Tränkesammler bin ich. Und selbstverständlich Geldbeutel. Feine Kleidung. Kann ich behalten. Auch feine Münzen. Wer ist da? Der Kasperl oder wie? Der Kasperl Hauser. Hallo? Ja. Kumpel, komm gleich. Vergesst nicht, das Leben eines Barden besteht nicht nur aus Musik. Da haben sie eine Bar, oder wie? Eine Bardenbar. Aber ich glaub, da saufen sie nicht. Oh, danke. Ich habe an einem eigenen Stück gearbeitet. Wer quatscht da? Es kann mit den Klassikern mithalten. Über mir? Das überlasst nur meinem Urteil. Und nun geht wieder üben. Und unter mir. Oh, nur los. Beten Sie da. Kam einst ein Reck Ragnar der Rote, oh Gott, nach Weißlauf geritten, von Rudolstadt stammt. Ihr seid neu hier, nicht wahr? Neu. Und gleich wieder fort. Willkommen an der Bardenakademie. Sie ist wie ein Oh Gott, lass mich in Ruhe. Diese Barden. Aber sie tut mir Wer ist da? Dettlaff. Der jüngste Barde an der Bardenakademie. Zu euren Diensten. Der Jüngste. Ein Barde werd ich keiner. Ich möchte nur meinen Abschluss machen und mich dann bei der Armee verpflichten. Der Geralt. Meine Trommeln werden unsere Truppen zum Sieg führen. Pass auf, da noch so ein Gebetsraum. Dabei, darf ich bitten, ha? Was hast du da? So wenig noch zum Baden. Pass auf, jetzt werde ich mal mit dem Kasperl unten plaudern. Ich habe die klassische Erzählung von Eildi der Bärin für Trommeln nacharrangiert. Kumpel, wie schaut denn aus? Schön, einem angehenden Barden zu begegnen. Eine Lieferung. Tatsächlich? Ach ja, Adonatos neues Werk. Kürzer als erwartet, aber Worte müssen nach ihrem Wert beurteilt werden, nicht nach ihrer Länge. Ich werde mir das später ansehen. Warum nehmt ihr nicht das hier für eure Mühen? Für meine Mühen kriege ich 500 Goldstücke, jawohl. Meine Redekunst verbessern. Nun, dann seid ihr am rechten Ort. Vorbei. Kann ich mir leisten. Besser als fünfmal. Seid vorsichtig. Haut rein. Womöglich findet ihr in Todmanns Ruh weitaus mehr. Und Aufstieg, jawohl. War der leichteste Aufstieg aller Zeiten. So, da haben wir die Redekunst verbessert auf 41. Pass auf. Mein Attribut. Gesundheit. Bekanntermaßen geht Gesundheit vor Anstand. Und wir investieren das mal in Schlösserknacken, würd ich sagen. Das meine ich, wollte ich das letzte Mal schon machen. Na, warte mal. Da bin ich noch nicht. Lehrling sind wir. Okay, Mann. Schau mir das an. Denn wir sind ja in Einsamkeit. Und da pisst ein bissel. Na gut. Los pissen. Wie schaut's aus? Die kaiserliche Ausrüstung. Falk Feuerbart. Die Ausrüstung. Die krieg ich doch bestimmt beim Schmied, oder? Mal wetten. Blauer Palast. Wo bin ich jetzt? Uthgert, ich glaab, der Schmied is da hinten. Im blauen Palast könnte der Jarl hausen. Wer net da? Bitte, habt Mitleid mit einem alten Verrückten. Nein, kä Zeit dafür. Bin net der Psychiater. Ich habe den Knochen gefunden. Ich habe ihn euch gebracht. So, er haut da umeinander, schön. Dieser Rüpel. Am Eisenbahn, den kann ich beuten. Herr Doktor Schmied. Der daheim, oder wie? Da is er. Wie schaut's denn aus? Magst du plaudern? Anscheinend haben die Kaiserlichen ständig Bedarf für alles Mögliche. Ja, ich hätte da nur eine Frage an euch. Leicht, mittel oder schwer? Bekanntermaßen tragen wir leichte Rüstung. Aber wahrscheinlich taugt nix. Gut, hier, bitte. Damit solltet ihr euch behende fortbewegen. So, das wär's. Warte mal. Wanderer wie ihr, na, Klingen, Helme. Diesen Krempel. So ziemlich alles, was ihr braucht. Den kann er gleich wieder haben. Die leichte kaiserliche Rüstung. 49. 79, ja gut, hau's weg. Hey, das war ein gutes Geschäft. Pass auf, Eisenbahn wickert. Golderz, brauch ich das? Eigentlich nix. Ihr könnt jederzeit zurückkommen, wenn ihr Waffen oder Rüstungen braucht. Nein, wenn ich Krempel hab. Meine Schmiede macht niemals Pause. Der blaue Palast. Der Falk Feuerbart. Ich schau mich um. Alt zu sein ist gar nicht so übel. Meine Tochter sieht mir zu Wasser. Was haben wir da Schönes? Atwas Haus. Schau, ein Auto drin. Der wohlhabend. Schaut nix aus. Greta. Wollt ihr über meinen Bruder reden? Glaubt ihr, seine Hinrichtung war gerechtfertigt? Roggvir. Er öffnete ein Tor und sie richteten ihn dafür hin. Er öffnete ein Tor und der falsche Mann ritt hindurch. Wäre dieser Mann doch nicht Ulfric Sturmmantel gewesen. Hätte Ulfric doch nicht den Großkönig Torygg getötet. Aber es war Ulfric. Und er hatte den Großkönig in einem ehrenhaften Kampf getötet. Mein Bruder verwehrte dem Kaiservolk, Rache für die Tat zu nehmen. Und jetzt ist er tot. Dann seid ihr wie Roggvir im Herzen ein Nord. Das ist für viele hier schwer zu verstehen. Ich glaube, Aldis versteht es. Ich hätte wohl nicht bleiben können, hätte jemand anders. Ich sollte jetzt wohl besser aufhören zu reden. Genau, und nicht so bissig. Bevor ich zum Klauen anfang. Wobei, die hat eh nix. Wo arme Sau. Schaut doch immer das. Das war auf jeden Fall ein Geldbeutel. Ja gut, zisch mal ab. Mann, wir wollten ja zum Blauen Palast. Da war dann wieder Falk Feuerbart. Glaub, der weiß auch ein bissel was. Mister Feuerbart, ich komme. Geschwind. So, pass auf, der blaue Palast. Wobei, so blau is er net. Aber die leben auf großem Fuß. Wer is des do? Melaran. Sibylle Stentor hat ein Verständnis für magische Theorie, das ich von einem Menschen niemals erwartet hätte. Nicht einmal von einer Bretonin. Nein, diese Ehre gebührt Sibylle Stentor. Ein kluger Mann hält Abstand zu Stentor. Und er bleibt dem Kerker fern, wenn sie einen schlechten Tag hat. Sagen wir einfach, das Henkersbeil ist für einen Gefangenen im Gefängnis von Einsamkeit vielleicht nicht der schlimmste Tod. Nun hört euch das an. Euch sage ich, ihr solltet eure Zunge hüten, und ich selber höre nicht auf zu reden. Ich habe genug gesagt. Ich achte darauf, dass Erikur weiter atmet. Ach, ihr werdet sicher feststellen, dass Magie in Himmelsrand selten ist. In Winterfeste dagegen, an der Akademie findet ihr Magie im Überfluss. Dorthin solltet ihr gehen, wenn ihr sie erlernen wollt. Winterfeste. Da sollt ich bei Gelegenheit mal wieder vorbeischauen. Heri. Oh, hallo. Ich räume gerade etwas auf. Sie räumt auf? Indem das da rumsteht? Pass auf, sie haut den Ranzen voll. Breling. Tane Breling, zu eurer. Ich habe immer Zeit, ein paar Worte mit einem Krieger zu wechseln. Oder der Suppenkoch. Die Jarl kommen und gehen. Aber ein guter Koch bleibt ein ganzes Leben. Die Kaiserlichen sind gut fürs Geschäft und das Geschäft ist gut für Himmelsrand. Ich bin ein Tane. In der Zukunft solltet ihr diese Information vielleicht einholen, bevor ihr mit jemandem redet. Ihr wisst schon, weil ihr sonst wie ein Idiot dastehen könntet und so. Erikur, ja gut. Ich muss zum Hof zurück. Ohne mich kommen sie einfach nicht zurecht. Ja, da drum. Aha, da is er. Ramona, steht da wo so? Ich schwöre euch, dass aus dieser Höhle unnatürliche Magie herausdringt. Da gibt es seltsame Geräusche und Lichter. Jemand muss der Sache nachgehen. Jemand? Der jemand is schon da. Dann werden wir sofort eine Armee aussenden, um die Höhle auszuräumen und die Stadt zu sichern. Stentor. Unter meiner Herrschaft werden die Menschen Eure Hoheit, meine Weissagungen haben für das Gebiet nichts ergeben. Drachenbrügge steht unter kaiserlicher Kontrolle. Ja, gute Frau, wie schaut denn aus? Sucht ihr noch en Kater? Abergläubischer Unsinn. Passt auf, wo ihr hin. Ich muss mich um viele Dinge kümmern. Was braucht ihr? Um vieles kümmern. Kümmern Sie um die Bank. Dass warm bleibt. Falk, pass auf, Mister Feuerbart. Trag Hauptmann Aldis auf, ein paar zusätzliche Soldaten nach Also, mit dem bitten, ha? Hat die laut. Ich danke euch, Jarl Elisif. Aber wegen der Höhle. Ich werde auch jemanden damit beauftragen, sich um die Höhle zu kümmern, Varnius. Seid beruhigt. Ihr könnt wegtreten. Wegtreten? Bin ja dran getreten. Habt ihr am Hofe etwas Geschäftliches zu erledigen? Pass auf, eine Lieferung hab ich, ja. Schon wieder? Ach ja, der Rum. Danke. Ich bin bei einem kleinen Abstecher nach Hammerfell auf den Geschmack gekommen. Hier, das ist für euch. 500 Gold für eine Flaschen Rum, jawohl. Die Wolfsschädelhöhle. Da braucht er Hilfe? Na gut. Dafür bin ich der Richtige. Meint ihr diese Drachenbrügge-Geschichte? Um ehrlich zu sein, hatte ich nicht vor, die Sache weiter zu verfolgen. Varnius ist immer ein bisschen schreckhaft. Es wird über seltsame Geschehnisse in der Nähe der Wolfsschädelhöhle gemunkelt. Verschwindende Reisende, merkwürdige Lichter. Ich vermute, dahinter stecken wilde Tiere oder vielleicht Banditen. Ich glaube nicht, dass es die Mühe wert wäre, wo wir doch im Krieg sind. Aber wenn ihr die Höhle säubern wollt, sorge ich dafür, dass es sich für euch auszahlt. Die Wolfsschädelhöhle. Wahrscheinlich ein Technobunker. Weil, warum? Interessiert mich das warum? Eigentlich nicht, oder? Scheiß drauf. Ihr könnt jederzeit zurückkommen, wenn ihr Fragen habt. Der Blaue Palast ist ein offenes Tor. Beeilt euch. Ja, Elisif, die Liebreizende. Hey. Wenn ihr in... Mit dem Dahinscheiden meines lieben Mannes Torygg ist die gewichtige Position des Jarl an mich gefallen. Bitte richtet Fragen an meinen Ich stell mich schon mal vor. Weil hinterlistige Feiglinge so etwas eben tun, wenn sie nach Macht gieren. Ulfric war versessen auf den Thron des Großkönigs. Er meinte, ihm würde er eher zustehen als Torygg. Und so trat er vor meinen Ehemann und er brüllte. Mit dieser furchtbaren Stimme. Wie etwas aus einer Legende oder einem Albtraum. Als Ulfric seinen Zorn entfesselte, da hörte mein Mann einfach auf zu leben. Und nun genug davon. Denn es schmerzt mich, davon zu reden. Diese Frage klingt nur allzu vertraut. Ich höre sie auch oft von meinem Tarnen. Sie sorgen sich, dass sich Tullius so sehr auf den Krieg konzentriert, dass er womöglich vergisst, was das Beste für unser Volk ist. Die wahre Ironie besteht darin, dass General Tullius zwar kein Nord ist, die Menschen von Himmelsrand aber ohne ihn hoffnungslos verloren wären. Vertrauen ist immer schwierig, besonders für mein Volk. Und doch müssen wir auf Tullius' Führung vertrauen. Denn was haben wir für eine andere Wahl? Pass auf, das Beste für mich ist, dass ich jetzt geh. Betet für Einsamkeit und für meinen Mann. Ich kann auf so viele Arten und Weisen mit Menschen umgehen. Geh lieber. Wenige davon sind angenehm. Die labern mich voll von allen Seiten.